Hallo, hallo miteinander. Willkommen zu Matrix Nummer 4. Oh, was ist passiert? Trinity! Komm hierher! Fly, baby. Sieht aber geil aus, hä? Voll abgespaced. Aha. So Zeitlupenfight. Ja. Schwebe. Schwebe. Oh, Hey, schön Neo, gewesen schon. komm Das sieht auch. Geil aus. Also, Mal da ich. Darf ich reinkommen? Nimm die blaue Pille, Neo. Oder wenn der Genau. könnt schlägeln da rein? Ja, sicher. Oh, Au! ich stick jetzt dann. Nicht auf mich. Entschuldigung. Nein. Du bist immer anvisiert. Ah. Ja. Schau, ich schiess mal ein Ding. Autsch. Oh, Eine Bazooka. Machen wir. Oh, die ist durch. Ah. Die ist super langsam runtergefallen. Oh. Ja, was ist denn das für ein komischer Deathmatch? Ist das irgendein Hacker? Oh. Oh. Metzel. Schau mal da nicht, Jacob. Wo bist du auch? Ah. Oh, geil. Hey, voll Matrix. Sieht das nicht Michael Jackson? Ja, gell? Was ist denn mit ihm? Du, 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 du. Also, shoot me. Ich gehe ein bisschen weiter hinten. Kommt der Schuss noch langsamer. Aha, ja. So weit weg wie möglich. Oh. Das war zu weit gewesen. So ist gut. Du kannst, glaub, bis ans andere Tor. Oder nicht? Aha. Egal. So. Wow. Wow. Oh, Achtung! Oh, Blinkgang. Oh nein. Ganz verreckt. Der haltet das auch im Wasser, hä? Aha. Unglaublich. Jetzt bist du da im Oh, Zeug du schwebst rumschweben. auch. Jetzt hat ich Das ist ein abgeschrieben. ganz geiler. Musst du mal schauen. Ah, jetzt bist du weg. Oh nein. Come on, come on. Au! Oh! Michael ist aber schon ein geiler Sicht, gewesen, ja? Schade, der Geilste. schade ist der nicht mehr rum. Oh, Blätterli. Hure geil. Very geil. Ach, das ist wirklich wie ein Trip, hä? Oh. Tripper. Yeah. Niedergestochen. Not macht wieder geilen Move. Oh ja. Not hat die geilsten Moves. Ja, ich weiß. Die Blätterli sind so geil. Oh yeah. Wow, voll in die Fresse. Ja, das Vor allem bleibt einfach schweben in der sieht Luft. aber geil aus. Yeah. Kann er das so? Ich stich mich selber ab, ich stich mich selber ab. Nein, das bin ich gewesen. Kann er den Brauch am Silvester so Zinnfiguren gießen? Ja, das ist etwas so. Ist ähnlich, oder? Weißt auch nie, was rauskommt. Hey, riesen schön. Nebel da. Ja, voll. Hey. Oh, ja, schön. Oh, geil. Schau, wir zwei da. Oh nein, jetzt sind wir gerade weg. Ich muss schneller zurückkommen. Knopf. Okay, was gibt's das mal für einen Move? Das Yeah! Wasser bei euch auch in der Luft. Ist aber schon geil. Schulti. Jetzt kommst du. Wieder treffen. Oh! Jetzt bist du einfach Ich habe runtergefallen. runtergefallen. Ich glaube, ich bin rausgekommen. So und. Yeah! Die Hand in der Fresse, so geil. Ein Daumen nuckeln. So geil. Das könnt ihr jetzt ohne Scheiß den ganzen Tag machen. Immer Daumennuckel. Du und Bis ich dich erstich. Guck noch, siehst du wieder. Darum sind wir Erzfeinde. Ein Hu. Oh. Oh, Ja, ich bin Dritter. schön. Ziel erreicht. Zweiter. Geil gsi. Das war eine schöne Sache gsi. Hast du noch mehr solche Ja. Schulte? In Zukunft? Ja, mal Oh, schauen. oh schön. Oh schön. Ja, also. Also, machen wir doch noch eine kleine Spiele. Ja. Jo. Macht's gut. Ciao.